Hallo, ich bin der Christian, Werkstattleiter von IPC Computer und heute zeige ich euch exemplarisch an einem HP Notebook, wie man den Akku tauscht und sage euch noch ein paar Tipps und Tricks, wie man eine pflegen kann. Wir haben hier ein HP Notebook, wo der Akku von hinten eingesetzt ist. Ja, im Prinzip muss man da nicht so arg viel beachten. Das sind zwei Schieber, die da sind, um den Akku entriegeln. Der eine bleibt in der Position, der andere muss man gedrückt halten. Dann kann man den Akku auch schon nach hinten rausnehmen. Ich habe hier auch mal 3 verschiedene Akkus geholt. Die haben alle unterschiedliche Leistungen. Der Original hat 41 Wattstunden. Dann haben wir hier noch 2 Nachbauakkus von IPC mit 38 und 33 Wattstunden. Ja, die sind im Prinzip von der Qualität her alle gleich gut, unterscheiden sich halt nur in der Laufzeit. Ich nehme jetzt mal den Originalakku, den nimmt man dann einfach wieder genauso ohne zu verkanten einsetzen, sonst kann es sein, man verbiegt die Akkukontakte. Der eine Schieber rastet automatisch ein, der andere bringt man wieder zurück in seine Ursprungsposition und dann ist man auch schon fertig. Wie schon erwähnt, habe ich euch auch noch ein paar Tipps und Tricks, wie man den Akku länger am Leben hält. Zuerst will ich mal sagen, dass die neuen Akkus in der Regel zwischen 30 und 60% Ladung haben sollte, wenn sie ausgeliefert werden. Und wenn man den Akku dann zum ersten Mal nutzt, sollte man auf jeden Fall erstmal komplett voll laden, einmal leer laufen lassen bis auf 10% oder so und dann nochmal komplett voll laden. Ja, erst dann hat er in der Regel seine wahre Kapazität. Bei der Kapazität vom Akku ist so, es kommen immer wieder Anfragen wegen der Laufzeit. Desto mehr Kapazität der Akku hat, desto länger hält er natürlich auch, das ist ganz klar. Wie lange er wirklich hält, ja, das ist immer ein bisschen schwierig zu sagen. Bei dem Original HP-Akku geben sie zum Beispiel 4 bis 5 Stunden Laufzeit an. Das ist eine ziemlich hohe Aussage, würde ich jetzt mal behaupten, für so ein kleiner Akku mit 41 Wattstunden. Also ich würde jetzt mal im Normalbetrieb behaupten, dass wenn man auf 3 Stunden kommt, dass es gut ist. Das hängt natürlich vom Notebook ab, 15,6 Zoll oder 17,3 Zoll. Größeres Notebook oder größeres Display braucht mehr Strom. Gaming-Notebooks natürlich, naja, die sind auch nicht auf Akkubetrieb ausgelegt, da hält es noch weniger. In der Regel im Normalbetrieb kann man davon ausgehen, dass so ein normales Notebook, Office-Notebook 20 Watt in der Stunde aufnimmt. Heißt 40 Wattstunden Akku hält dann im Prinzip 2 Stunden. Kommen wir noch zur Pflege vom Akku. Da ist es so, dass wenn man den Akku längere Zeit nicht braucht, dass man ihn gerne aus dem Gerät rausmachen kann, gerade wenn er wie hier gerade gesehen von hinten eingelegt ist. Allerdings sollte man ihn immer voll auf die Seite legen, weil der Akku entlädt sich, auch wenn er auf das nicht im Gerät ist. Ja, und man sollte ihn dann auch spätestens nach 1 bis 2 Monaten wieder aufladen, weil sonst kann er in die Tiefentladung gehen, dann ist er defekt. Ja, man sollte auch generell einen Akku nie unter 7 bis 5% nutzen, sag ich mal, sondern sollte ihn spätestens dann wieder aufladen. Optimal ist, wenn man den Akku immer nur zwischen 20 und 80% Ladung nutzt. Das ist die beste Variante. So ein Akku sollte eigentlich 500 bis 1000 Ladezyklen überstehen. Es hängt aber natürlich immer sehr stark auch von der Nutzung dann ab. Was gibt es denn noch zu beachten? Ja, spontan fällt mir gerade nichts mehr ein. Wir haben das alles aber
unten auch noch für euch zu unserer FAQ verlinkt. Da steht das alles auch noch mal im Detail niedergeschrieben. Da könnt ihr gerne alles weitere nachlesen.